Wart mal, ein Rättel. Ja, ich sag mal, ich muss grad uffikumme. Pass uff, do de Pfeil. Un do drin zumindest liegt die Biere. Ja gut, ich weiß net, gell. Grad e bissel lästig. Un das sin jetzt Santa Claus Abenteuer. Verstehe. Deine Abenteuer zeig ich net gern her. Well, what do we have here? Vielleicht waren die Abenteuer mit den zwei Puppen do. Also, Malice, du bist ja ganz schön gemein. Drive Malice away. Schön wenig rüber do. Ich hau die aus dem Rickerl. Evil Magic. Oh. Ey, das war schon mal nix, oder? Würd ich sagen. Ein Frozen Book, wart mal, pass uff. Dort im Kamin, was hast denn du? Ein Santa Claus? Ja, ich sag mal, ich brauch die vier Trümmer, oder? Dann brennt die Bude. Einzapfen. Cocoa Beans. Ja, bei Dorfi. Und daneben der beste Freund. Ohren. Ja, du Heiliger. Dem Karnickel fehln die Ohren. Missing Key. Drum die Bohnen unten in der Tass. Ja, das hier, die Einzapfen. Piano Key? Aber da fehlt das Knöpferl. Immer noch. Und die Taste des Vertrauens. Ohne Grund. Geht noch. So, wir haben da, wart einmal. Wir haben da a Wolken, Sonne und Schneeflocken. Ja, pass auf, Cloud. In die Wolken, oder? Pass auf, zwei Schneeflocken und dann kommen die Wolken. Dann die Sonne. Und dann wieder die Schneeflocken. Kennt ihr aus? Passt, oder? Freunde, es passt. Oh, wer das? Miss Santa Claus, jawohl. Höchstpersönlich. Und Chefin, wo wirst du braucht? Da drum. Broken Toy, schon wieder. Dort dieses Kraut, gell? Wo braucht's das Kraut? Also ich sag mal, das Kraut brauch ich da net. Zündzettel hab ich. Fairies Pollen, die hab ich auch. Kraut, und fehlt mir noch die Blattel da. Und, wo is weiter? Fehlt ihm die Schnauze? Zumindest brauch ich en Kleber. Also, schön, die drum. Aber ich Depp hab wieder was übersehen, oder? Kann das sein? Also geht das schon? Na gut, wenn ihr meint. Hey, ich mein, wie fett is die drum noch? Ja, wer kriegt jetzt? Die das da, her damit. Oder brauch ich die trotzdem? Pass auf, die das geht durch. Da fehlen noch die Bohnen. Und die Fee, die passt aa net. Oder net? Sehr fix, wo fehlt die Fee? Der passt da drin. Jawohl. Haj was, Luder. Kriegt das. Da Santa Claus runner, du. Do sin die Dwerge gschunde, schü. Home. Hammer. Night. Reindeer. Hammer do hinten un de Schlitten. Hammer. The Forest. Welchen magst du haben? Die Suppen. Ja, das Magic. Und, was symbolisiert Magic? Der Kasperl? Nein. Net drum. Die Briefe. Hammer. Toy und Christmas. Net drum. Einen Weihnachtskompass, ja, die brauch ich. Mit dem Weihnachtskompass find ma zum Christbaum. Wo brauch ich den Kompass? Do drinnen, oder was? Nein. Scheiße, der gibt mir da Teile, die ich brauch. Da fehlen immer noch die Ohrwaschel. Der Kompass mit dem Wurzeln. Nein. Also, sag mal, Zeit für das Landkartel. Was sagst denn du? Da drum. Ja gut, den Weg hätt ich net gefunden, ohne Kompass. Ich sag mal, ohne Kompass hätt ich nie aus dem Fenster rausgeschaut. Und, kriegt er was? Nein. Magic Wand. Ja gut. Da wartet uns ein Rätsel, gell? Aber es fehlt mir noch was. Ja, wahrscheinlich. Ja, was hast denn du erinnert? Snow Tower. Und wer is das hier? Ein Goblin? Goblins sin unerwünscht, tät ich sagen. Die mögen uns net. Donnerzapfer. Ja, passt doch. Also, ich glaab, der erwartet, dass ich nochmach. Den Blödsinn. Aber das Gute is, ich hab nicht aufgepasst. Natürlich nicht. Aber Bruder, dem hab ich dich. Und Abracadabra. So, da kriegen wir jetzt die Bohnen. Und die Ohren. Die Kokainbohnen, selbstverständlich. Wir gehen zurück. Ja, pass auf, Mutter. Und im Körper fehlt noch was, oder wie? Ein Donnerzapfen, mal wetten. Nicht gut, oder? Also mein Körper sauf ich schon mit Donnerzapfen. Ganz normal, gell, in Bayern. Der braucht die Ohren. Und? Dann krieg ich was? Nein. Der gemein schön. Das is hundsgemein ihr Häschen. Ach so, wegen dem Harz. Aber mir fehlt die drunter. Das soll mir jetzt überhaupt nicht, wenn die Zutaten.